Dichter Verkehr und herrlicher Sonnenschein, herrlicher Sonnenschein. Ja, man kann hier wunderbar mit der Straßenbahn fahren. Ja, das ist einfach traumhaft. Ja, traumhaftes Wetter. So. Ah ja, sieht man da schön. Hier die schöne Kirche. Und da die oberirdische Trasse. Ja, der bleibt auch gleich auf den Gleisen stehen. Manche Leute sind so dämlich. Hier, die Straßenbahn auf dem Weg nach Eller. Ja, da brüllt jemand in sein Handy. So. Hier werde ich jetzt einsteigen.